Dynamo Dresden VfB Stuttgart 5-0. Dresden vermöbelt den VfB. Der VfB Stuttgart muss einen Rückschlag hinnehmen. Der Aufstiegsfavorit kam bei Dynamo Dresden schwer unter die Räder. Nach zuletzt 4 Spielen in Folge ohne Niederlage kassierten die Stuttgarter bei Zweitliga-Aufsteiger Dynamo Dresden eine böse 0-5-Packung und fielen vorerst auf Rang 5 zurück. Für den neuen Cheftrainer Hannes Wolf war es zugleich die erste Pleite im dritten Spiel. Für Dresden, das aus seinen vorangegangenen 4 Spielen nur eine Zähler ergattert hatte, machten Stefan Kutschke, 38. Geburtstagskind Andreas Lamberts, 42. Akaki Gogia, 44. 74. und Pascal Testroet, 77. den dritten Saisonsieg perfekt. Dynamo nutzt VfB Schnitzer. Vor 29.906 Zuschauern agierten die Hausherren von Beginn an auf Augenhöhe mit dem Favoriten, der durch Kapitän Christian Gentner und den Portugiesen Carlos Mein bis zur Dynamo-Führung 2 gute Chancen verzeichnete. Nach Kutschkes Kopfballtreffer zum 1-0 nutzten dann Lamberts an seinem 32. Geburtstag und Gogia weitere Schnitzer in der VfB-Abwehr gnadenlos aus. Nach der Pause versuchten die Schwaben zwar, dem Spiel noch einen Wende zu geben, Dynamo hielt den Aufstiegsfavoriten aber bis zum Schluss in Schach und dominierte klar das Geschehen. In der Schlussphase schraubten die Gastgeber dann gegen desolate Schwaben durch Gogia und Testroet das Ergebnis noch in die Höhe.